Kein Konzept. Okay, ich bin gespannt, wirklich. Monte und Memo machen die Schweiz unsicher. Twitch am Limit 57, let's go. So viele Leute haben es mir auf Insta geschrieben. Wir gehen rein. Kein Konzept, legendär und die Kids wollen mehr. Das ist Twitch am Limit. Ey, Chat, ich habe vor kurzem, ist gar nicht so lange her, auch einen Geschlechtskrankheiten-Test gemacht. Blut, Urin, alles. Ich war Boah. Sogar beim Frauenarzt, Digga. Ah, chillig, chillig. Nee, nicht Frauenarzt, wer ist es? Ich glaube, ich habe einen richtig Muss man das machen? Muss ich das mal machen? Langen Traum gehabt. Ich habe ja eh keinen Sex, von dem her. Ich habe, glaube ich, geträumt, dass ich um 0 Uhr unterwegs war und es war noch extrem hell. Also so 17 Uhr hell. Danny. Da sind wir! Da sind wir, Chat! What the fuck, Digga? Kein Konzept und es ist einfach ein Clip von mir drin. Hat irgendjemand diesen Clip eingeschickt? Weil das ist nicht der Clip, den ich auf TikTok gepostet habe. Auf TikTok war es dunkel im Clip und bei diesem Clip ist es hell. What the fuck? Auf jeden Fall GG, sehr, sehr nice. Hat einen kleinen Schniedel. Er ist wieder in meinem Mund. Jetzt muss ich aber noch mal ganz kurz den Clip bei Bouger. Also, Nice, das war's. Hallo? Die labern. Ja, komm, dieser Dude immer mit den Easter Eggs. Ah, komm. Also das ist ja Big Laberei, so, ne? Das ist diese andere Laberei. Also alles, was sie gesagt hat, meint sie ja nicht ernst, so, aber, Bruder, was? Hast du Stuff mit Sascha gemacht? Nee, ich würde gerne Stuff mit Sascha machen, aber das habe ich leider nicht gemacht. Sie meint spielen. Sie meint spielen. Sie meint Warzone spielen. Und das haben wir schon lange nicht mehr getan. Sie meint Warzone. Ich wäre ansonsten Single und zu haben. Wie heißt sie? Liebe Baby Bush. Wenn dir Sascha einen Korb gibt, dann kannst du gerne mal mir auf Instagram auch schreiben. Aber das soll jetzt nicht, also um Warzone zu spielen, Chat, Warzone zu spielen. Warum sind wir so goddamn langsam? Hallo? Oh, der Motor ist aus! Über dem Pistenende auszurichten. Oh! Oh! What? Wäre gegebenenfalls, Digga. wir haben also keine Bakterien oder Pilze, in denen so hartnäckig sind. Was? Wie hat sie das überhaupt gehört? Er hatte Kopfhörer drin, aber wie hat sie das gehört? Wenn ich will, dass sich die Maus schneller bewegt, muss ich dann die Mausgeschwindigkeit hochstellen? Ja. Taylor Taylor Jevaux, hot. Wer ist Taylor Jevaux und lohnt es sich, die zu googeln? Javeux Nudes? Warte mal. Wurde er wirklich gebannt, Digga? What the fuck? Ich sag's euch, der hat Dämonen. Schaut den euch an. Wenn der keinen Dämon in sich hat, dann weiß ich auch nicht. Lösch dich. Oh, Raphael, weißt du, was meine Uhr gerade zeigt? Ein vor Gehaltskürzung. Ja, Mann. Ich bin gespannt, wie der Podcast mit Tim wird. Oder Was ist so schlimm dran, wenn er dem Podcast liegt? Das ist doch gar nicht so schlimm. Hast du gesehen, du bist im Video von Ben. Ah komm, Currygeier, halt dein Maul. Nur im Dunkeln ist die Weitwinkelkamera nicht gut. Also weil sie dann so dunkel ist. Ich weiß gar nicht, wo das war in Zürich. Ich habe den Stream geschaut, aber ich wusste nicht genau, wo es war. Oh. Kennt ihr diese TikTok-Clips, wo die so eine Flasche nehmen und dann so und dann geht es runter? Ich kann das nicht. Ich sag einen Satz. Was? Dropix! 10, gibt's ab! Dropix! Ja, manchmal muss man einfach. Ladies and gentlemen, we got him. Chat, ich hab mit einer amerikanischen Controllerfirma ein bisschen hin und her geschrieben. Ihr wisst ja, der liebe Carsten aka Elotrix, der allerechte Kartoffelsack, kann nicht so gut Englisch. Und als ich dann ein paar Sachen nicht wusste, Einfach eine sehr gute Freundin gefragt, die sehr gut Englisch kann. Die hat mir einen kleinen Text aufgesetzt, den habe ich 500 Zuschauer, Digga! What the fuck? Warte mal kurz, warte mal kurz, warte mal kurz. Warte mal, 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 warte mal. 483. Wenn es bei euch 500 sind, Digga, Kuss geht raus. Wirklich, vielen Dank für die ganzen Zuschauer. Ich küsse eure Herzen und eure Müttern. Ich finde das toll und ich finde es auch toll, weil es ist toll. Nee, vielen Dank. Kuss, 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 Kuss. Digga, 500 Leute, what the fuck? Von wo kommt ihr dann? Der Firma rübergeschickt per E-Mail. Das waren ganze 2 Minuten Arbeit. Ich nehme das Handy, spreche ihr ein, was sie mir schreiben soll. Sie tippt es für mich. Zack, schickt mir das rüber, den Text. Ich schicke den ab per E-Mail. Sie kriegt ein stabiles Schwanzbild dafür als Dank. Ich und sie, so. Oha, aber eigentlich noch eine gute Möglichkeit, um zu bezahlen, Digga, mit dem Schwanzbild einfach. Nein, wir wollen nirgendwo gucken, Memo. Memo, wir wollen nirgendwo gucken. Digga, Montana Black war in der Schweiz und er ist, glaube ich, wirklich in das absolut schlechteste Restaurant gegangen, in welches man in Zürich gehen kann. Es gibt so nice Viertel, so nice Restaurants und er ging in so ein Restaurant, das richtig schäbig aussieht. Nur für dich gucken, ganz in Ruhe. Ich gucke gar nicht. Ich gehe aktuell die Twitch-Richtlinien durch. Du darfst gucken, aber du darfst nicht rumgrüllen hier oder so. Das machen wir nicht. Nicht belästigen. Wir sind hier ein familienfreundlicher Stream. Maschallah, das Essen sieht sehr gut aus, das noch nicht hier steht. Oh. Bruder. Holt den Fotoapparat raus, Chat. Vielleicht ist es wie mit der Liebe. Wenn eins und eins mehr ergibt als zwei. Digga, fast hat er es geschafft. Ich dachte so, hä? Spackt mein YouTube Plus? Spackt mein YouTube Premium und kommt da Werbung mitten im Video. Aber es war ein Bait. Ich bin gespannt, wie viele darauf reinfallen. Here we go! Oh nee. Ah, Digga, ich bin, glaube ich, reingefallen. Oh nee. Vielleicht ist es wie mit Ist der es Liebe. real Werbung? Nee. Wenn eins und eins. Vielleicht ist es wie mit der Liebe. Wenn eins und eins Das ist so nice gemacht von Kein Konzept. mehr ergibt als zwei. Ach, das war im Video, ne? Oh, so ein Hure. You got you baited. Seit wann habe ich Werbung, Alter? Ich wurde getrollt, ne? Ich wurde getrollt. Wie mit der Liebe. Wenn eins und eins mehr ergibt Komm, halt dein Maul. als zwei. Das ist ne. Ich wurde grad so hops genommen. Vielleicht ist es wie mit der Liebe. Was ist das? Ist es derselbe? Wenn eins und eins mehr ergibt als zwei. Hä? Es ist keine Werbung gewesen, du wurdest einfach gerade. Halt's Maul! Och Junge! Digga, es wird immer, immer dreister! Dieser Wichser wird immer dreister! Vielleicht Ey. ist es wie mit der Liebe. Ey, was, Alter? Ich hatte noch nie Werbung im Stream. Was, Alter? Als zwei. Ach, fick dich! So ein Bastard, Digga, was geht, Alter? Nee! Ernsthaft? Ey, what the fuck? Alter, läuft bei dem, Mann. Wie macht er das denn? What the fuck? Wisst ihr, weil das ist ja auch noch das Thumbnail von dem Video. Alter, wie gut ist das denn? Liebe. Ich lieb den Typ, ohne Spaß. Geil. Wow. Wieder mal kein Konzept. Videos, die keiner checkt, check die Klicks. Ich mach Memes für die Kids. Stecke so viel ab. Ja, es war nur ein Clip von mir drin, richtiges Rotzvideo. Da gibt auf jeden Fall ein Dislike. Das nächste Mal bitte zwei, drei Videos von mir, dann ist gut. My heart went. My heart just got stuck beating.